Versteht ihr das? F, in den Chat. Bro. Okay, schick mir dann die Namensurkunde zu. Das möchte ich sehen, Bruder. Ein dinges F für die Tochter in den Chat. Die Batterie meiner Gabel kann laufen. Cool, Bro. Warum das Bild von der Taube? Ich mag die Taube, Bruder. Was macht die Taube da? Die Chilter, Bro. Die Chilter. Bist du erkältet? Bruder, ich hab fucking Corona. Klepp, danke für den Dreier. Auch wenn ich gerne sagen würde, ich unterstütze dich aus Mitleid. Muss man schon mal echt sagen, du bist einfach ehrlich, sympathisch und sehr witzig. Daher der Erfolg auch zu Recht. Noch homo, aber ich würde dich ranlassen. What the fuck? Danke, Bro, für die netten Worte, Mann. Das war ein Versehen, Digga. Das war ein Versehen. Oh mein Gott. Das war aus Versehen. Caitlin, es tut mir leid. Caitlin, es tut mir leid, Digga. Das wollte ich nicht. Das war wirklich ein Versehen. Okay. Das war wirklich ein Versehen.